Kennst du die Rhön? So beginnt ein in der Region sehr bekanntes Lied von Rüdiger Behr, gesungen von Michael Wissenbach. Kennst du die Rhön mit ihren schönen Städtchen? Kennst du die Rhön? So heißt auch die CD von Michael Wissenbach. Mit der Fulda-Quelle. Die Herausforderung dieser Lieder bestand darin, immer wieder schöne Klangbilder zu entwickeln, die diesem Lied gerecht werden. 34 heimatliche Lieder finden sich auf der CD. Natürlich auch die Nationalhymne der Rhönwander. Zieh an die Wanderschuh und nimm den Rucksack auf und wirf die Sorgen ab, marschier zur Rhön hinauf. Wissenbach hat auf seiner CD die altbekannten Lieder der Rhön neu zusammengestellt. Zwischen Rennsteig und Rhön klingt ein Lied unserer Zeit, klingt ein Lied in alle Welt, so weit, ja so weit, von der Werra im Tal bis hinauf zu den Höhen. Die Herkunftsquellen mancher Lieder sind nur schwer oder gar nicht zu ermitteln. Ein anonymes Werk ist das Lied »Die Schäferin«, melden sich hier gleich hessische, fränkische, thüringische und schwäbische Stimmen zu Wort, die behaupten, dieses Lied gehört zu uns. Teilen wir aus gutem Glauben die Meinung, die schöne Schäferin gehöre in die Rhön. Denn die echte Rhönschäferin ist nun mal schön. Hören Sie die bezaubernde Liebesromanze zu der schönen Schäferin. Dort, wo die klaren Bächlein rinnen, sah ich von fern ein Hüttlein stehen. Dort wohnt von allen Schäferinnen die schönste, die ich je gesehen. Und böte man mir Gold und Kronen, so dächt ich doch in meinem Sinn. In diesem Hüttlein möcht ich wohnen, dort bei der schönen Schäferin. Grüß mir die Heimat, grüß mir mein Rhönerland mit seinen Bergen und seinem Saalestrand. Dort, wo der Kreuzberg winkt, dort, wo... Und da gehe ich mit der Klampfe dorthin und das Schaf hat mir doch tatsächlich in zwei Tönen geantwortet, so in etwa mäh, mäh. Da dachte ich, das ist ja unmöglich. Gibt es das? Ein singendes Schaf? Ja, da habe ich gedacht, ja, also das muss ich ja ernst nehmen. Das ist so eine Art Duettpartnerin. Habe ich also einen eigenen kleinen Song dazu entwickelt und habe Rhönhilde zu meiner Duettpartnerin erwählt. Und das geht dann so. Rhönhilde, wir haben dich singen gehört. Betört. Komm, sing noch mal. Rhönhilde, du bist ein Multitalent. Wenn sich dein Singen erhebt, dann tobt der Saal. Tja, das gibt's nur einmal. Das singende Schaf aus der Rhön. Die CD Kennst du die Rhön von vom Rhön-Michel. Die kostet 14,90 €. Sie ist in den Buchhandlungen in Fulda und bei der Fulda-Zeitung erhältlich.